Achtung, Feuer! Welches Sauer das? Feuer! Ja, natürlich. Wird ausgeführt. Warte, Schockfroster. War der Schockfroster von hinten? Wir kommen in Frieden. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Also, und los. Wie lautet das Angriffsziel? Forschung abgeschlossen. Wir werden angegriffen! Auf in den Kampf! Gebäude werden angegriffen. Artillerie hier! Unsere Geschütze sind hungrig! Alter, das geben von null Seiten, gell? Wie die Heuschrecken. Mein Blick ist stets gerichtet. Bereit zum Feuer! Ist das gleich ein Regen, der hier runterprasselt? Ja, was Grund? Der ist ja Lümmel für meine Artillerie. Ja, Kommandant, kommen! Schnell, Vernichtung! Moment mal, ich geh runter. Ich meine, ich weiter gar nicht. Wird ausgeführt. Verstanden. Alter. Alles klar. Wo wollt ihr los? Reparaturfahrzeug zur Stelle. Warte auf Ihre Befehle. Forschung abgeschlossen. Unsere Geschütze sind hungrig. Fräulein Katjuschka, das Loder ist unten rum. Ich hoffe, niemand hat sich vorm Zielschießen gedrückt, Jungs. Das Hauptziel befindet sich vor uns. Feuer! Bei der Flakbunker. Verstanden! Auf in den Kampf! Zerstörung! Auf uns! Also eigentlich wollte ich noch ein bisschen warten, gell, mit dem Angriff. Ja, Herr Kommandant! Kann ich mich nützlich machen? Reiner weißer Schnee. Nicht mehr lange. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Wobei, meine Tiger, jetzt mir wieder. Die Tiger an die Front, wenn ich bitten darf. Pionier zur Stelle. Baut mir hier noch Raketen, oder wie? Macht die Sinn da hinten? Werkzeugkasten einsatzbereit. Ist das gleich ein Regen, der hier runterprasselt? Auf in den Kampf! Ihre Gebäude werden angegriffen. Wer greift die an? Ihr doch. Bei der noch vier Tiger zur Verstärkung. Aber 150 ist deswegen. Stufe 3. Muss etwas konstruiert werden? Dort auf sie warten. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Wir sind unter heftigem Beschuss. Kann ich mich nützlich machen? Alter, der Rücken ruppelt ganz gut, gell? Die sind schon demoliert, wie gibt sowas? Demoliert an die Front. Defekte Scheinwerfer. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Forschung abgeschlossen. Wie lautet das Angriffsziel? Sie schießen auf uns! Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht wie ein lebloser Schuppen. Eiserne Faust, Eiszeit bereit! Artillerie bereit, Herr Kommandant. Dort unten sind sie, oder wie? Gebäudebau abgeschlossen. Kommen wir nicht mehr lebend davon? Werkzeugkasten einsatzbereit. Warte auf Ihre Befehle. Der Panzer rollt, Herr Kommandant. So, es rumpelt der Mutter an der Front. Bei der V-Raketen. Schlag die da hin? Nein, gell? Scheiße. Unsere Geschütze sind hungrig. Feuer! Das war's. Frontalangriff. In welche Richtung? Wird ausgeführt. Auf in den Kampf! Freunde, halt dagegenhalten. Da kommt noch jeder her. Scheiße. Wurframme bereit. Vernichtung! Wird ausgeführt. Feuer! Wart auf Ihre Befehle! Alter, mein Tiger halt die Stellung. Aber da vorn gibt's Verluste. Verteidige. Auf in den Kampf! Feuer! Schockfroster. Auf in den Kampf! Erschossen. Feuer! Scheiße, da noch einer. Verstanden! Auf in den Kampf! Reiner weißer Schnee! Nicht mehr lange! Eine Maus. Wo? Wir haben Verluste erfahren. Wir werden angegriffen. Alles klar. Freunde, Rückzug. Zur Stelle. Warte auf Ihre Befehle. Niemand kann uns aufhalten. Zerschossen haben wir einiges. Flakbunker. Das halt mit dem Bomber is ein bissel schlecht. Aber können wir ausbauen auf V2. Wie kann ich helfen? War noch eine. Oh, die baust mer. Da drunten is ein guter Plan. Erwarte Ihren Befehl. Lass mich durch. Wie kann ich helfen? Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Und den Typen schick ich runter. Pass auf, er riecht, oder? Vielleicht sollte ich mal speichern. Eiserne Faust, allzeit bereit! Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Befehl bestätigt. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Die Verbündeten, wie schaut's bei denen aus? Ihre Gebäude werden Überrennen die, oder wie? Das ist denen ihr Problem. Gebäudebau abgeschlossen. Alter, ein bissel aufrüsten, wo noch geht. Stromtechnisch, mein, ich brauch noch was. Weiteres Kraftwerk. Schaut nur. Wir sind sehr schlecht gepanzert, müssen Sie wissen. Ja, Kumpel. Upgrade abgeschlossen. Ja, zerlegt, du Depp. Upgrade abgeschlossen. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Ja, kommt der Knabe. Gebäudebau abgeschlossen. Dann kriegt er Saures. Mein Kriegszeppelin, sagt er so. Maximale Truppenstärke erreicht. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Wie kann ich helfen? Alter, wer ist zurück? Wir fahren los. Gleich wieder drüber. Wie lautet das Angriffsziel? Kann ich mich nützlich machen? Upgrade abgeschlossen. Eiserne Faust, allzeit bereit! Motoren starten! So, ich tät mal sagen, meine Panzer wieder fit. Reiner weißer Schnee. Nicht mehr lange. Alle auf die zwei. Dann einmal gespeichert. Und ab in die Schlacht. Niemand kann sich im Stahl entgegenstellen. Die Lagen sichern. Ich nehme die Waffen unter die Lupe. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Einsatzbereit. Eiserne Faust, allzeit bereit. Wir werden angegriffen. Feuer! Wir kommen in Frieden! Auf in den Kampf! Wie schaut's aus? Jemand lästig? Wird ausgeführt! Oh, da los. Ja, Herr Kommandant! Volksaufstand. Angriff auf den Vernichtung! Sie schießen auf uns! Zerstören! Verstanden! Und los! Niemand kann uns aufhalten! Die Deppen fahren natürlich hinten rum, gell? Scheiße. Hab ich verloren. Das kann man mit Lack wieder in Ordnung bringen. Bereit zum Feuer! Ihre Gebäude werden angegriffen. Da zerschießt er meinen Bunker. Also das wird lästig, die Russen. Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht wie ein lebloser Felsen aus. Pass auf, den brauch ich noch. Ihre Gebäude werden angegriffen. Maximale Truppenstärke erreicht. Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen. Mein Zeppelin, jawohl. Ihre Gebäude werden angegriffen. Den schicken wir mal zur Verteidigung, da oben. Wir werden angegriffen! Wer greift da? Da oder wir? Aber die Verteidigung halt. V-Rakete verfügbar! Jawohl. Oder sollt ich erst mal das da unten zerlegen, ha? Sag du dazu. Die feindliche Verstärkung blockieren. Mann, ich war geschickter, ha? Die kommen gleich. Jetzt mit die vereinen, gell? Und dann geht's rund. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Wir werden angegriffen. Ich nehme die Roten unter die Lupe. Ihre Gebäude werden angegriffen. Kann ich mich nützlich machen? In Ordnung. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Eiserne Faust, allzeit bereit. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Ja, pass auf, Mann. Der vollzieht einmal die Reparatur, gell? Damit da was geht. Die Amis sind fort, oder wie? Auf die kann ich nicht verlassen. Meine Artillerie, die muss warten, gell? Ja, was ist da? Kann ich mich nützlich machen? Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Bei der Burm, war die fit, oder wie? Wir werden angegriffen! Ihre Gebäude werden angegriffen. Erwarte Ihren Befehl. Ich glaub, man sollte noch eine Abwehr bauen, ha? Eine Flak da hier. Eiserne Faust, allzeit bereit! Die eiserne Faust. Wir werden angegriffen! Ich brauche Deckung. Um was geht es? Feindliche Flugzeuge? Reparaturmannschaft zur Stelle. Wie ist der Stand der Dinge? Aber sicher. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ja, Katjuschka. Blöde Kuh. Wir werden angegriffen! Wie lautet das Angriffsziel? Ich höre. Bereit für alles, was ansteht, Herr Kommandant. Der lummelt mir immer in den Teppich hinüber, die dumme Sau. Wohin Sie wollen. Feindlicher Beschuss! Erledigt. Ja gut, war's schon. Wird ausgeführt. Artillerie hier. Ein langes Leben hat er nicht gehabt. Bei nur 5000. Braucht überhaupt. Bereit sind wir, Herr Kommandant. Schweres Gerät bewegt sich nur einmal langsam vorwärts. Vernichtung! Ihre Gebäude werden angegriffen. Komm, hinter dir. Wie kann ich helfen? Pionier zur Stelle. So, er baut mir. Ihre Gebäude werden angegriffen. Noch Abwehr. Was greift da? Die Bank? Die wieder? Reiner weißer Schnee. Nicht mehr lange. Eine neue Anweisung? Ja? Gebäudebau abgeschlossen. Dr. Hellmann. Abwarten, Ihre Gebäude werden angegriffen. Muss etwas konstruiert werden? Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. So, weitere Flugabwehr. Der greift nicht an, oder wie? Wir werden angegriffen! Muss etwas konstruiert werden? Gebäudebau abgeschlossen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Pionier zur Stelle. Alter, Freund der Nacht. Wir brauchen einen Bunker. Herr Kommandant. Was für ein Überwurscht. Alter, die bauen wir aus auf V2. Da klang ich jetzt bis da oben schön. Passt schon. Aber da drunten klangt mir nicht, gell? Da muss ich noch nicht bauen. Der Packbunker da hinten. Ich werde erstmal von der Versorgung abschneiden. Dieser Zufahrtsweg ist abgeriegelt, Herr Kommandant. Sekundäres Missionsziel erhalten. Das passt, oder? Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht wie ein lebloser Felsen aus. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Eiserne Faust, einsteigen! Moment. Der sucht mehr. Feuer! Alles klar! Auf in den Kampf! Wird ausgeführt! Zielrichtung, Entfernung? Kann ich mich nützlich machen? Sehr bewacht! Unsere Geschütze sind hungrig! Was brauche ich? Bereit zum Feuer! Sie schießen auf uns! Alter. Mittendrin da und ab, gell? Jawohl, Herr Kommandant! Artillerie hier. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Angesehen! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Alter, da geht ein bisschen eng zu. In den Straßen von Moskau. Ja? Jawohl, Herr Kommandant. Was immer Sie wollen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant? Zielen Da sin wir, Hummel. Und Feuer! Hau den weg. Ist das nicht zu spät für heute? Wir werden angegriffen! Angriff! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Wer greift da? Da vorne spazieren. Wie schaut da aus? Passt, oder? Artillerie hier. Ja, das ist schön. Tolle Artillerie. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Los, los! Hey, warte, Schuss aus der Ferne. Bitte. Einsteigen bereit! Auf in den Kampf! Pass auf, da geht auch noch was. Wir werden angegriffen! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Ja, halt die Schnauze. Sichert dieses Gebiet mit einem Bunker, Jungs! Und der ist gut. Wir kommen in Frieden! Muss etwas konstruiert werden? Sehr gut. Der Bunker des Vertrauens. Angriff! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Ist das ja kein Regen, der hier runterprasselt? Oh, Freunde, da wird's kreidig. Wird ausgeführt! Richtig kreidig. Ja, du Heiliger. Der entwickelt uns einen Panzer. Jawohl, Herr Kommandant! Verstanden! So ein groß aufgebohrter Russe. Wir schauen in Frieden! Wir werden angegriffen! Muss etwas konstruiert werden? Was ist mit Aufklärung? Warte auf Ihre Befehle! Alter, was gibt's da hinten? Zielrichtung? Entfernung? Kann ich den Mods abwehren, gell? Aber wirklich. Verstanden! Sie schießen auf uns! Gebäude werden angegriffen. Meine Gebäude? Wir frieren uns hier den Hintern ab. Angriff! Forschung abgeschlossen. Wir werden angegriffen! Alter, der kommt, oder? Schön langsam. Was brauchen Sie? Jawohl, Herr Kommandant. Feindliche Flugzeuge! V-Rakete verfügbar! Ja, der kommt, oder? Ja. Wir werden angegriffen! Allerdings hat er keine Zukunft. Nicht bei mir, gell? Ihre Gebäude werden angegriffen. Eine Waffenfabrik, oder? Ja. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Langstreckenwaffen einsatzbereit. Pionier zur Stelle. Eiserne Faust, allzeit bereit! Alter, du wolltest mir weg da? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Diese Deppen. Eiserne Faust, allzeit bereit! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Die Taktik ist zugeben. Werkzeugkasten einsatzbereit. Erwarten Ihren Befehl. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Unsere Geschütze sind hungrig! Alter, was ist da los? Hier doch. Hier sind wir fertig. Wo geht es weiter? Sekundäres Missionsziel erreicht. Sie schießen auf uns! Wird ausgeführt. Auf in den Kampf! Feuer! Alter, wer mit den Mollys da runtergekackt, der ja? Weg hier! Weg, weg, weg. Bereit zum Feuer! Freunde mit beiden Kräften. Kommandant. Unsere Geschütze sind hungrig. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Hindernisse. Egal. Pionier zur Stelle. Wir fahren los. Sie schießen auf uns. Kann ich mich nützlich machen? In Ordnung. Wie lautet das Angriffsziel? Artillerie hier. Alter, der schießt den hoffentlich um, oder? Könnt ihr da noch ein bissel was? Erwarte Ihren Befehl. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Alle in der Höhe. Ich hab durch die. Feuer! Feindkontakt! Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen. Wie lautet das Angriffsziel? Oh, Scheiße. Zerstören! Der Depp da drunt. Wie lautet das Angriffsziel? Pass auf, die Bumbe da. Kriegst du mich um da. Sekundäres Missionsziel erreicht. Gebäudebau abgeschlossen. Wir werden angegriffen. Verstanden. Das Monster muss weg. Maximale Truppenstärke erreicht. Hab ich gesagt. Warte auf Ihre Befehle. Wird ausgeführt. Ja, Herr Kommandant. Teil gut aus. Der Panzer rollt, Herr Kommandant. Kommt in den Kampf. Flakbunker. Hol mir den Typ. Verstanden. Und los. Wird ausgeführt. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant. Also, Freunde, das wird kreidig. Alles klar. Ja, Herr Kommandant. Das kann man nicht gleich wieder aufhalten. Die Rote Armee hat uns entgegen. Feuer! Wird ausgeführt! Feuer! Reparaturfahrzeug zur Stelle. Alter, sie kommen schon langsam. Maximale Truppenstärke erreicht. Wir werden angegriffen. Alles klar. Komm, schneller holen. Warte auf Ihre Befehle. Wird ausgeführt. Ja, Herr Kommandant. Alter, wo ist mitgerissen? Alles klar. Und los geht's, gell? Nein, halten. Zerstörung. Feuer. Wir sind unter heftigem Beschuss. Nein, doch nicht. Vernichtung! Wird ausgeführt! Jawohl, Herr Kommandant! Artillerie bereit! Herr Kommandant! Einsteigen bereit! Aber die krieg ich klar. Maximale Truppenstärke erreicht. Warte auf Ihre Befehle! Ladies, an die Front! Das ist gemütliche Runden. Feuer! Bereit, wenn Sie es sind. Ja, besonders. Unsere Geschütze sind hungrig! Auf in den Kampf! Ja! Was immer Sie wollen. Also, kommt durch. Vernichtung! Sie brauchen Hilfe? Weg hier! Schnell! Wie lautet das Angriffsziel? Alter, da kreisen deine depperten Flugzeuge, gell? Ist es nicht ein bisschen spät für heute? Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Komm, wir sind doch hier. Dann lernt er mich gleich kennen. Wir sind unter heftigem Beschuss. Ihr erfüllt mich mit Stolz, Soldaten. Wir haben sie eingekreist. Geht zum letzten und entscheidenden Angriff über. Hart Ende. Diesen Kampf können wir nicht mehr verlieren. Ihr braucht mich hier nicht mehr. Aber Elsa braucht mich. Primäres Missionsziel erfüllt. Und das war's? Hätt ich mal, ich muss noch ganz oben. Fertig. Zielen. Endlich Frieden, Roland. Roland? Elsa! Sie wird eine Minute nach dir sterben. Euer Plan ist gescheitert. Stalin hat aufgegeben. Aber ich will dich leiden sehen, bevor du stirbst. Deutschlands Elite. Lächerlich. Jetzt fahren wir zur Hölle, Hellmann. Lauf, Elsa! Heute haben wir Geschichte geschrieben. Unser gemeinsamer Triumph wird den Menschen lange in Erinnerung bleiben und gefeiert werden. Lasst uns diesen neuen Frieden all den Helden widmen, die dafür ihr Leben lassen mussten. Helden wie General Wells. Für General Wells, für den Sieg! Noch irgendwelche Ausflüchte? Nein.